BRANCHY MAUSY Was ist das? Ist das was? Soll das ein Schmuckstück sein? Uh, sieht eigentlich ganz cool aus. Gib das her! Wir wissen noch nicht mal, was uns da draußen erwartet. Warte, nein! Oh, Mann. Dankeschön, ich hab stundenlang geschnitzt. Branch, die einzigen Waffen, die wir brauchen, sind der hier und der hier. Zum Kuscheln! Poppy, komm schnell! Das ist ein Notfall! Guy Diamond, was ist los? Ich bekomme ein Baby! Ein Hip-Hop-Troll? Tiny Diamond ist mein Name, wie mein Daddy, keine Frage. Ich bin überall voll Glitzer, den werf ich euch ins Gesicht. Hey, Leute. Ich weiß genau, was ihr denkt. Eure Augen sind an so viel Farbe und Freude nicht gewöhnt. Nun, meine Freunde, mir scheint, ihr habt so viele düstere Filme mit fiesen Anti-Helden gesehen. Vielleicht wird es Zeit, etwas Sonne in euer Leben zu lassen. Das ist Gas, denn Trolls, die ich wollen. Was ist los? Ich bin Königin Barb von den Hardrock-Trolls. Königin des Rock? Ich zerstöre jede Musik. Außer Rock. Wer war das? Die Wahrheit ist, es gibt noch andere Arten von Trolls. Wow, wirklich? Die anderen Trolls sind nicht wie wir. Sie singen anders. Sie tanzen anders. Die sind sowas von anders. Das kannst du dir gar nicht vorstellen. Happy Birthday? Unterschiede sind egal. Wir müssen alle Trolls vereinen, damit Barb nicht die Musik zerstört. Ich komme mit dir. Los, retten wir die Welt! Okay, bis dann! Eine Welt, in der alle gleich aussehen und gleich klingen? Das ist keine Harmonie. Ich werde alle Trolls unter einer Musikrichtung vereinen. Unserer Musik! Ich höre erst auf zu kämpfen, wenn alles wieder gut ist. Hab dich! Es ist in meinen Haaren! Holt raus! Wie sollen wir uns da wieder rauskuscheln? Ich beschütze euch. Komme, was da wolle. Großes Pinky-Ehrenwort. Ein Pinky-Ehrenwort kann man nicht zurücknehmen. Oh Mann, ein Pinky-Ehrenwort. Krass. Wir gehen auch noch die Ehren!